In dieser Folge. Jetzt geht's bergab. Jetzt. Tot. Is okay. Ja, ja. Hallo, mein Tourismustipp. Einöd Kroatien. So, jetzt wird's richtig, richtig schön. Habidere. Servus. Schau mal, wer da is. Ich bin auch da. Man hat ihn schon direkt vermisst mit unsere Minecraft Let's Plays, weil er da noch net gewesen is. Aber heint haben wir wieder was Besonderes. Ungefähr vor einem Jahr haben wir so einen Wandertrip rein mal gemacht in Berchtesgaden bei uns daheim in Bayern. Und heint sind wir in Kroatien. Kroatien. Wir machen grad einen Trip, machen wir grad rundherum um Istrien. Das heißt, unser Ausgangspunkt ist Slowenien. Das heißt, der weitere Punkt ist Kroatien. Das heißt, auch Italien mit Triest ist drin. Mal schauen, was wir alles da schnaufen. Ja. Heut gehen wir zu einem Wasserfall und meine Hand tut jetzt schon weh von der Ausstreckerei von der Kamera. Ah. Ja, genau. Reizen wir's gar nicht besonders aus. Überall sind Olivenbäume, überall ist der Wein, überall sind Steine und so ein Zeug. For sale. Ja, da kannst durchgehen. Und dann schauen wir jetzt das erste Mal auf Kroatien. Ich mache mal einen anderen Filter auf Kamera. So, da, jetzt. Ja, ja, wir haben noch einen weiten Marsch. Das meine ich, kaufe ich mir. Jetzt geht's bergab. Jetzt geht's uns da runter und da haben wir jetzt lustigerweise gleich wieder, glaub ich, die Kirchturm. Ja, ja. Wir gehen gehen lassen, wie du sagst das. Also, was wir jetzt gemacht haben, Lukas, erklärst du, ich mag nicht. Ich hab absolut keine Lust. Weil das eine Vermoscherei ist. Ja, wir sind richtig. Ja, das kann ich laufen. Und jetzt geht's da weiter. Das ist quasi nicht das Gesamtbild. Das ist bloß ein Abschnitt, anscheinend ist der. 5 Minuten. Ja, naja. Immer wenn wir wandern gehen, muss bergauf gehen. Sonst war's ja kein Wandern. Sonst war's kein Blau. Aber überall haben sie Bankeln. Und das ist gut. Also jetzt kommen wir gerade so ein bisschen in so einen Ort rein. Tatsächlich schauen da die Häuser auch so aus, die neuen, wie es bei uns ausschaut. Komischerweise wirkt's da ein bisschen passender. Wahrscheinlich, weil die alten Häuser auch schon so ausgeschaut haben. Und keine Holzhütten waren. Ja, ja. Oh, ich hab einen roten Filter noch mit. Schau aus, wie wenn ich einen Sonnenbrand hätte. Ah. Na, jetzt passt's. Jetzt bin ich aber nicht scharf. Jetzt ist, ah, jetzt. Na gut. Und jetzt gehen wir weiter ins Tal. Weeds. Also am Wein sporen's auf alle Fälle nicht. Da hast du freie Auswahl. Ja, woher weiß ich jetzt, was schmeckt? Das ist natürlich die Frage, woher weiß ich jetzt, was mir davon schmeckt? So, da haben wir jetzt ein Weinfelderl. Und jetzt geht's weiter irgendwo entlang. Das ist so das, was man eigentlich in so Touristenvideos nicht sieht. Aber wir zeigen's, weil wir sind eine unabhängige Presse, wir sind eigentlich gar keine Presse. Alex, halt die Fresse. Eine kleine Frage habe ich ja da noch. Mann, Leute, schaut mal, was ich für professionelles Equipment habe. Für die Shorts und Klicks und so und Abos, weil ich es dringend nötig habe. Kameramann auch dabei. Ja, dabei. Eine Frage, falls sich wer auskennt, jetzt haben wir so lange verratscht, jetzt sieht man da gar nicht mehr die Olivenbäume. Wie ist jetzt das eigentlich? Da unten ums Eck waren Olivenbäume, die sind mit Schläuch bewässert. Die waren kleiner, aber nicht klar. Also nicht so, dass sie noch überhaupt zum Überleben das bräuchten. Da sind jetzt Olivenbäume, die sind größer. Und es ist kein Schlauch dran. Kommt ein Automobil. Ich frage euch später nur einmal. Das ist aber ein geschlamperter Installateur gewesen. Der da sei halbe Fertigmontage auf der Straße sei Papier entledigt hat. So, jetzt sind wir schon in Todeski. Schauen wir mal, wie er das überlebt. Den Tod. Eski. Ja, ja. Den Hund hört man schon. Ich renn meim Tod direkt ins Gesicht. Ich hab ihm sogar jetzt schon in die Augen geschaut. Tod Eski go, Todeski da. Wo ist er hin? Wir sind direkt an der Schwelle des Lebens. Na. Todeski. Ich hab's geschafft. Wir leben. Hallo, mein Tourismustipp. Einöd Croatia. Da hat Baufirma den Bauschutt hingekippt. Da ist ein Backel Ziegelstein überblieben. Da ist so ein Heubahn überblieben. Also das ist so eine richtige Restelansammlung. Und wenn ihr mal günstig Urlaub wollt, da vorne ist hinten. Heizung, Wasser, das habt's nicht. Das ist Mülltonne. Ja, ich muss wirklich sagen, schön ist das. Wirklich, wirklich schön. So, jetzt wird's richtig, richtig schön. Jetzt sind wir endlich von dem Weg weg, von den Herden, und sind jetzt eine Richtung, wir haben ja gar nicht gesagt, wo wir hingehen. Wir gehen heute zu einem kroatischen Wasserfall. Oh, toll. Jetzt schaut das wirklich toll aus. Ja, sowas gefällt mir, solche steinigen Berg. Was ist eigentlich da vorne? Scheint auch wieder ein steiler Weg auf zu sein. Und ja, jetzt nimmt das Ganze seine Figur an. Oh, hervorragend. Oh, super. Doch, jetzt gefällt's mir wieder richtig gut. Jetzt gefällt's mir richtig gut. Das da unten, das nennt sich Stein. Und die Wege werden dünner. Auf den bekanntesten Wegen Kroatiens unterwegs. Die bekanntesten und schönsten Wegen Kroatiens sind wir heute wieder unterwegs. Genau. Mit schöner Sicht, also das ist jetzt das erste Unironische, mit wirklich wunderschöner Sicht. Da unten wird's aber jetzt echt schön. Gottes Wort in meinen Lusern. Ja, so geht der Spruch nicht. Naja. Dschungelexpedition. Der Fels wartet schon auf uns. Also ich war halt definitiv auf andere Wanderschaft eingestellt, was mein Schuhwerk schon mal verrat. Aber da unten sind, glaub ich, Lebewesen. Der große Bär, wo uns mit Haut und Haar frisst. Boah. Oh nein, der ist aber jetzt nicht wirklich ausgetrickert, oder? Weißt du, wir sind hier oben, nicht unten. Was war das? Ist ja wirklich ausgetrickert. Richtig da war. Können wir alles aufgehen? Ja? Können wir alles aufgehen? Was? Können wir da alles aufgehen? Und dann müsste ich die Todesbrücke überqueren und dann ins ungewisse Nichts. Das gibt's ja nicht. So, jetzt sind wir da. Da läuft's so wie normalerweise. Ich dreh durch. Dein Optimismus ist schon vorbei. Also, das Ende vom Lied ist jetzt tatsächlich, dass wir umkehren. Ah, wo? Gesehen haben wir Gesehen haben wir's, dass wir nichts gesehen. Schee is es auf jeden Fall. Ich mag da gar net irgendwas in Frage stellen zum Land und zur Landschaft an sich. Es ist halt bloß der falsche Weg und die falsche Zeit. Es ist halt der falsche Weg und die falsche Zeit, die wo wir definitiv gegangen sind. Naja, wunderbar. Jetzt geht's heim, jetzt geht's an die Küsten, wo noch einiges die nächsten Tage zum Entstehen hat. Habe die Albert.